Best product with Sealbox as committed. Seitiniger Zeitsphere die RGB undo RGBW Hue Lamp 9 Entertainment Functional Athletes. Zu diesem Zweck habe ich dieses Basis-Set Zoom-Betrieb am PC besessen. Dieser Recension basiert sich daher wollens auf einer Bewertung des Lightstrips mit. Hinweis: Die Entertainment Function von Philips funktioniert mit der Recension ausschließlich mit Original Hue Produkten und nur mit RGB und RGBW Artikeln. Ich konnte kein anderes Zigbee-compatibles Produkt, Z-Biosram, Joomla mit der Entertainment Function besuchen. Sie wurden bei der Einrichtung nicht einmal angesehen. Entgegen so mancher Behauptung, es wird kein Produkt von Razer benötigt. Die Unterstützung der Razer-Produkte ist ein separates Feature. Es geht alles so wunderbar ohne. Allgemeins, der Lightstrip weist eine gute Qualität auf. Hier unterscheiden sich Philips Hue-Produkte mittlerweile durch erheblich. Der Lightstrip hinterlässt einen guten Eindruck. Ist in einem Kunststoffmantel eingehüllt, der auch als Diffuser dient. Das Licht wird daher nicht nervenpunktuell, sondern schön Wallfleisch gegeben. Das ist schon ein erheblicher Unterschied zu deutlich günstigeren, einfachen LED-Strips. Entgegen so mancher zulässigte Eigenschaft, der Lightstrip einfach in jeder Richtung verlegbar, ist es nicht. Die Maximalbewegung beträgt 90 Grad. Ein Verlegen am Ecke, hinten am TV/Monitor, ist ohne Eckverbinder nicht erlaubt. Auf dem oberen seitlichen Rand eines TV/Monitors am Ecke ist erlaubt, sieht aber schlecht aus. Ein Licht darf nicht an einer LED oder Schnittstelle, Kurzungsmöglichkeit, liegen. So will Einstellung. Das erzeugte Licht ist in der Max. Erreichbarkeit enorm. Die Farbunterweisvergabe ist in direktem Vergleich zu einer GU10 oder E27 Hue leuchtet deutlich zeitbar besser. Entertainment Function, ich weiß. Es ist schräg. Trotzdem empfinde ich, nicht aufdringliche, Lightstrip hekte bei PC-Spielen als eine Bereicherung. Da ist eben jeder anders. Nachdem ich erfahren habe, dass es nun eine Entertainment Function von Philips mit PC-Betrieb gibt, habe ich nicht lange vergelt und meine selbstgelautete Variante entfernt. Diese beschränkte sich ausschließlich auf eine Unterstützung bei Ausgabe von Tonen/Musik. Die Philips Function unterstützt sowohl Ton und eine Anpassung des Bildschirminhalts mit der zu passenden Übertragung auf den Lightstrip. Quasi ein Ambilight für nicht Philips TV. Mit der Tonunterstützung sogar ein bisschen mehr. Allerdings nicht die Tonausgabe allein. Immer Bildschirminhaltsberücksichtigt mit oder ohne Ton. ALS Monitor benutzt keinen Sony 50 Zoll TV am PC. Der Lightstrip ist anzeigbar hinten am TV im oberen Bereich angebracht. Die Einrichtung wird die Hue-App auf dem Smartphone und ein separat auf der Philips Internetseite herunterladbares Windows-Programm benötigt. Bei der Einrichtung in der App können mehrere Entertainment-Bereiche erstellt werden. Es werden sehr eingerichteten Bereich nur Lampen aus einer einzelnen Lampengruppe unterstützt. Die Zoom-Bereich hinzugelegene Lamp/Lightstrip werden der App an die Stelle des darin dargestellten Monitors gesetzt, aus dem die Farbinformationen anzeige ausgelesen werden sollen.
Ergo TV oben für die Bildinformation aus dem oberen Bereich des Windows-Bildschirminhalts. Daraus resultiert, dass für obere Link und direkt separate like Ausgabe der Bildinformation des TV/Monitors tatsächlich 3 vollständige Spaces selbst nötig sind. Das könnte werden. Ich habe aus Kostgründen nur den oberen Bereich gewählt. First der Entertainment-Bereich eingerichtet, folgt ein Start der Windows-App. Registrierung auf dem Hub notwendig. Dann aus den eingerichteten Entertainment-Bereichen den gewünschten starten und das Erlebnis sortiert nach Filme, Spielen, Musik kann beginnen. Optional ist eine separate berücksichtigung des Tanzbeispielen zustellbar. Die maximal Helligkeit wird ausschließlich über das Windows-Programm gesteuert. Eine Steuerung über die App ist nicht möglich. Da der Lightstrip extrem hell leuchten kann, läuft wie immer das ganze Entertainment auf nur 60% Max. Helligkeit. Beim Olsen der Bildinformation wird auf dem Strip nur eine Farbe gleichzeitig Strip ausgegeben. Es handelt sich dabei um die meisten vorhandene Farbe des eingestellten Auslesbereichs. Das funktioniert sehr gut. Bewegt man sich z.B. in Tomb Raider im Dschungel und der Auslesbereich ist überwiegend in grünlichen, dunklen Tonen gehalten. Folgt eine farblich passende Belutung des Lightstrips in Helligkeit und grünlichem Ton. Das reichte Entertainment-Ergebnis überzeugt Mike Wollens. Ohne Lager folgt eine Übertragung der ausgelesenen Bildschirminformation auf den Lightstrip. Die dazu notwendige CPU-Auslastung des PCs ist marginal. Ich konnte auf meinem Überwachungsprogramm, Logitech Gaming Software, praktisch nichts feststellen. Update 23.10 2018 unter Windows 10 64-bit im Verbot to Grafikkarten kann es wie Benutzung reiner DirectX 12 Titel mit unterstützen so erheblichen Einbrüchen der Framerate kommen. Nicht nur bei Benutzung der Hue-Sync-App, sondern beispielsweise auch mit Tap-Sync Play unterstützen, Hue Dynamic for Hue. Bei DirectX 11 kommt das nicht vor. Hier scheint es offensichtlich Problem beim Olsen der Bildinfos für Hue Play zu geben. Bei mir betrifft das Hue. Shadow of the Tomb Raider in 4K Ultra mit HDR mit Microsoft Hue. Nvidia SLI funktioniert da nicht per Standard, nur via Nvidia Inspector. 100 Frames/sec. Auf 34 Frames/sec. Mit Hue Play. Eine Anfrage bei Philips hat ergeben, dass Hue an dem Problem gebietet wird. Your browser does not support HTML5 video. Teniendo en cuenta que mi ahorré la mitad del coste en el VNS Negro, estoy encantado. La he adaptado a un perfil de aluminio, cambiando el driver por uno de diferentes dimensiones, y el resultado es excelente. La intensidad está para luz de ambiente. Y con Alexa o Siri, es la caña. La recomiendo. En el video ves la tira de 2 metros con un metro extra, vuelta sobre sí misma para duplicar la intensidad. While these are more expensive than the DIY variety of LED strips on the market, the seamless and faultless integration makes it worth every penny.
My wife loves telling Alexa to turn up or down the brightness to suit her needs, and I have fun with the local pizza delivery drivers by setting the house to match the color of their logo so they don't have to rely on out-of-date map data for where my house is. Planning on getting several more of these for the kitchen, home offices and workshop. Comprei la tira delle después de probar el kit de inicio con tres bombillas. Lo integra en un mueble que fabrica para la TV y el resultado es magnífico. La aplicación y su compatibilidad con Apple es de lo mejor. Parece mentira lo que cambias la casa con este toque de luz. Awesome. Poderiam deixar mais claro que é necessário comprar ainda a Philips Hue Bridge para que o dispositivo seja utilizado em conjunto com a Alexa. Click link in description for more reviews.